Hallo und herzlich willkommen zu einer weiteren Folge von Dying Light. Mit mir sind der Anulu, Hallo. Taverno Salut zusammen! Und der Spanky, Kuckuckseli. wo immer noch die Lampen an hat. Ja. Das ist aber ein helles Licht, das Spanky. Oh, Ja. so muss sein. Könnte ja sein, dass ich in ein dunkles Loch gehe und Ja, dann finden wir die gerade wieder, oder? Genau. Das ist das, also, das ist allzeit vorbereitet. Ja. So, wir müssen jetzt noch, treffen Sie den Boten beim Tunneleingang. Ja, dann Also, machen wir doch das da mal. Sprint, Da wär noch. Sprinten wir Kannst du eigentlich nicht ein schweizerdeutsches Skript schreiben für das Spiel? Das wäre doch noch. Crane, wie geht's dem Kumpel? Schau mal weiter. Hä? Oh. Oh, Oh, da, ich sterbe! Eine Menge Macht. Nein, wer? Warte, komm! Falsche Taste gedrückt. Hör mal, die So, Zelle danke. winkt. Uns geht das an die Ziehen aus. Nichts gemacht. Zwar nur Hast du noch ungern zu, können aber ich mach mir befreien. langsam Sorgen. Ich gebe hier draußen mein Ah, Bestes. weiter geht's, hä? Ja, ich Oh, das sind das Paare. Hallo zusammen. was auf Ah, dem bla, Spiel bla. steht. Ich bin auch infiziert. Vergessen? Wenn es Oh. keine Motivation ist. Geht's weiter? Ich geht über. Ah, ich sollte ein bisschen Luft holen. Nein, komm. Jetzt los, hey, Komm Hilfe! Nein, weiter! So, ich habe. Rennen, Okay. rennen, Ah, da rennen, gibt's noch rennen. etwas. Warte, das nehme ich nicht. Das nehme ich noch. Was ist da? Nuss! Nüsse? Ich habe ein Spank in seine Nuss gefunden. Hey, was mache ich? Was mache ich jetzt da? Ja, ich kann ja auf ein schräges Dach versuchen aufzuklettern. Der hat geil gemacht, auf einem Schrägdach rutscht er so ab, hä, wenn du drüber rennst. Ja. Hast gerade gemerkt. Oh, hallo zusammen. Wow, das Dach. Wow, Ah, schon wieder. jetzt habe ich gerade das Grab von einer Mary gefunden. Und nebendurch säckeln. Ui, hallo zusammen. Drei Ginken da. Gut. Ja, aber was ist der? Wo ist das du now? Wo Wo ist muss der? ich jetzt da? Ich habe keine Ahnung. Ah, ich bin auf der falschen Seite. Schau jetzt Ah, aus. hier ist es du now. Oh, da ist so ein geiler Kerl. Oh, Hä? Was? Wie? geht's dir eigentlich? Hau mal ab da. Oh, mit Jo, Mann, Nüssen. bin ich deppert. Steckten's. Wo stecken dir? Ah! Oh. Stecke fest. Also ich bin dort, wo wir her müssen. Auch, ich bin, weiss nicht. Genau. Auf dem Weg. Ah, unten im Tunneleingang ist meistens nicht auf dem Hocker oben. Ah, Ja, das auch müssen feststellen. Der Hammer ist ja gar nicht. Nein, das ist nicht. Also ich bin irgendwie am falschen Ort, hä? Schön nicht so mal die dämliche Zwiebeln. Mit dem harten falschen Ort. Oh, ah, Eisen. Oh, ich muss wirklich ein bisschen flüchten, Mann. Hey, das gibt's aber nicht. Ah! Hey, sag mal, wie lange willst du noch leben, Das ist wirklich nicht. du? Endlich, ey. Mistviech, Mann. Ganze Wo hast du jetzt verbrennen? Da ist noch etwas drin im Polizeikarren. Sehr Hey, schwer. sag Ja, mal, bin noch nicht dazu. Kann mir irgendjemand verraten, wie ihr da draufgekommen seid? Mann? Nein, unten im Tunnel. Hunger im Tunnel. Da gibt's einen Tunnel. Jupp. Ja. Was? Ist schon wieder zu Feuer gelaufen, ich glaube. Hey. Ist noch alles nicht. Ich hol dich an, Spanky. Da hast du Wow, hier brennt alles. Da über das rote Auto. Ja. Ah, endlich. Wo ist er da? Oh, du bist ganz oben auf dem Berg, hä? Haben wir mit. Spanky rechts. Rauf, rechts rauf. Ah, da. Okay. Ui, das ist ein geiler Kerl. Einer zum Plagen. Ju. Jetzt habe ich mich verlaufen, verdammt. Wo ist jetzt da der Eingang? Das ist, glaube ich, zu weit. Oh, ich höre da noch einer mit der Rolli. grossen Waffe. Da. Retour. Komm. Gut. Ja, das Ah, Polizeiauto ja, auf da, können sie plündern dort drin. Ah, was Brecheisen? Berserker-Mod. Ui, was war das gewesen? Ich habe gerade harte Orientierungsprobleme, Mann. So, Ah, jetzt müssen wir auch hier zur Tür rein. Ja, ich würde sagen, so wie es aussieht. Ja. Ja. Eine Pistole hat's da drin. Für dich, nice. da war Nice. Da, Jetzt nur da. Munition gefunden. Nein, Munition hat's auch gehabt. Komm mal wieder zu. Mach langsam. Rote. Troll. Jetzt ein Loot. Oh, nice, Kiste. Backflash gewesen, hä? Ah, da kannst du noch die Tür auftun. Öffnen. Ah, das ist. Aha, ja, das ist. Ja. Die andere Türen kann man nicht, hä? Da hinten ist zwar noch offen. Wä. Nein, jetzt ist mein Inventar voll, aber die muss ich haben. Grad schnell etwas. Wow, da sieht es ja recht cool aus. Oh, da ist auch noch eine Kiste. Hinten nachher ist noch eine Tür, die offen ist. Da. Ah, Mistviech. Büstel ist für nichts, habe ich gesagt. Nice. Da, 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 da. Was ist denn? Nein! Ein Eine Tasch. Gartensichel. Wow. Also, die ist, Ein glaub ich, fetter noch Baseballschläger, nicht schlecht. aber ich bin voll mit dem Inventar, scheiße. Das andere muss ich noch holen, da habe ich noch nicht. Was ist denn hier schön? Noch einmal eine Gartensichel, what the fuck. So, Käffchen. aber- Ah, nee, den muss ich aber schon auch noch mitnehmen. Batterien, noch mehr Käffchen. Ja, ich Einfacher. kann mal schnell schauen, wieso das vorne nicht funktioniert hat mit dem. So. Wä. Ja, super, das kann ich natürlich nicht. Hier steht Ja, gehen wir mal weiter, oder? Mhm. Alle zu Ich würde es meinen. Will nicht. Will nicht. Ich sage euch, will nicht. Ah! Was ist das, Mami? Was ich? Blöd, Mann, weh. Weh. Karim, sowas habe ich noch nie gesehen. Dieser aufgedunsene Infizierte ist einfach explodiert. Ja, Ah, wir shit. nennen sie Selbstmörder. Einige von uns töten mit ihnen andere Infizierte. Schießt man auf sie, vernichten sie alles in 3 Metern Umkreis. Du machst wohl Ah, Witze. Bleib Good to know, hä? Da passiert dir nichts. Glück eine Pistole dabei, ja. War er dort? Nein, hab niemanden gesehen, nur scheiß Ah, das ist die, Zombies. hä? Da kommen wir von dieser Seite. Dann musst du wohl Da ist zum Dorf nichts, gehen. nein. Suche nach einem Mann namens Gürsel. Oh, Oh, hallo. Oh, warte Ah, mal, einer warte zum mal, Plagen. Oh. Okay. Ah, da Ah, da kommt wieder der Selbstmörder. Spanky! Spanky! Also ich bin jetzt im Umkreis von 3 Metern. gewesen. Was hat noch einer? Was säck ich sich? Nein, nicht zu mir! Fuck! oh, das tut nicht gut. Ah, doch nicht so schlimm. Dann gehe ich nochmal probieren, das Schloss knacken da. Polizeiauto meinst du? Hat noch etwas da. Ja, nicht viel. Nur ein Nebengeräusch die ganze Zeit. Ja, die sind grausam. Ist ein bisschen vorne auf. Ja, toll, Baseballschläger, toll. Oh, mega die Ah, ich will Axt. da schauen. 100 Schaden macht der. Macht denn Also der? mehr Spaß. Ein Kupfermesser. Wir haben soeben einen Waffenabgedacht gesammelt. Baseballschläger-Fan. Naja, Ja. Erstklassiger Baseballschläger. Sehr. Ja, aber da fast am liebsten die Baseballschläger. Mal einen ausrüsten da. Tag für nichts. Was müssen wir eigentlich gehen? In Zeit zum Fischerdorf, hä? Da Jetzt kommt schon rechts einer zeigt Säckchen eine sichern. Sicherheitszone an. Haben wir vielleicht Kino Hey, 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 hey! Rosa! Hahaha, das Teil ist mir gerade voll. Was? Da nehmen wir gerade die Sicherheitszone rein. Ja, können wir machen, ja. Das ist eigentlich eine gute Idee. Okay, ich sag mal los, hä? Jupp. Was steckt da? Nagelkeule. Was steht da auf dem Berg oben? Da kann man im Fall. Da kann ich die nicht nehmen. Da kann man rauf. Da kann man rauf. Ich gehe jetzt gleich drum umkehren. Ja. Und tschüss. Ah, das ist das Kletterzeug. Wow, da ist der noch ganz grosser, hä? Da gibt es nicht gleich umgehen. Ah, Ah, den müssen wir Da töten, kann dass ich's nicht wir die Safe Zone können sichern können. Boah, du Sackgesicht mit Tour, ey. Ah, mich getroffen! Da noch eine Tür, die musst du zutun, nicht? Der irgendwie weglocken dort. Einer Donner. Ah, so. Er kann hier nicht hauen. Bei uns. Also der Strom ist mal eingeschaltet und dann haben wir den. Ah, stirbt, du Sau. Muss man hier noch raufklettern? Ah, da muss man noch hochklettern. Mhm. Scheiße. Komm, klettern, klettern, klettern. Ah, ich geh mal ob sie. Hm? Da irgendetwas an. Oder jetzt noch einen Bauplan? da? So. Wir nehmen mit Wetten an, wer stürzt als erstes da? Taverno. Niemand. Da habe ich noch Licht da. Braucht es nicht mehr. Ist noch geil, wie sie es mit dem Wind haben gemacht haben. Also, Wer ist Oder? runtergefallen? Wer rettet Taverno? Sag. zum Glück nicht so weit, gell? Nein, es ist wenn geübt mit hohen Stürzen. Oh, jetzt müsst ihr rüber. Ui, ui, jetzt habe ich Glück. Wir sind immer noch nicht drin. Ja. Da klettern wir wieder zu weit. Nein, nein, es zeigt immer noch nach oben. Ja, bei mir auch. Irgendeinen habe ich, glaube ich, gesehen runtergefallen. Ja, Wieder einmal. pumpet und hinterher gedrückt. Der ist hinter sie drüber aus, aber ich habe mich gerade an der Kante mögen festhalten. Oh, nice. Ich klettere nicht mehr weiter, ich bleib da. So, blau. Da. Nein! Wow, das wäre ja fast runter. Oh, gerade das Päckchen in der Nähe von uns. Ja, das könnte man ja mal holen. So, Sicherheitszone freigeschaltet. Bravo. Wo ist das Päckchen runtergekommen? Richtig. Keine Ahnung. Ist aber die Frage, wie komme ich da wieder runter? Ah, hier, Seile. Oder nicht? Ah, Doch, doch, aber müssen wir weiter rauf, oder? Oder nicht? Haben sie von da Da unten sind so blaue Teils. Ja, Was ist das? Bist du einfach... einfach einen mit Ja. der Leertaste. Wie hat ihr das gemacht? Oh, Ah ja. Mama! wenn wir richtig Päckchen. ja, gehen wir richtig Päckchen, ja. Vielleicht schaffen wir es ja. Wo ist das Päckchen wohl? Dort zeigt blau auf der Map. Warte, der muss noch weg. Jupp. Und tschüss. Well, gibt's da unten irgendwie sanfte Landung oder so? Falsche Seite gegangen jetzt, oder was? Ich schau, da unten ist noch ein Gas mehr. Hey, sind alle. Ich glaube, Rechts ich bin runter. auf die falsche Seite. Gut. Danke, Kumpel. Das war knapp. Ah, da vorne sind sie schon. Oder nicht? Das täuscht. Ah, täuscht. Oh. Ich hab mich gehauen, während ich oben drüber geklettert bin. 20. Bam! Ich glaube, wir sind auch auf Wo der wär das falschen Seite gewesen? vom Berg. Ja. Unglaublich. Shit. Wieder. Hat man echt da auch raufgeklettert? Ja, ich habe es vorher auch schon probiert. Mega pusht aus. Oh. Oh, noch zwei explodieren sich. Ja, sehe sie auch. Oh, Scheiße, die nehmen mich an. Oh, Mami. Ah! Drei, da hat es mega viel von denen. Wow. Ah, ja, ich bin tot. Ich komme. Warte, Als Bank hier. Danke, danke. Ah, Kotze! Oh, shit, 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 shit. Oh, Ah, das Kotzer hat mich gehabt. Scheiße, ich muss mich heilen. Ah! Shit! Ich bin zu Feuer gerannt, jetzt bin ich schnell. Kann mir auch helfen? Wo bist du? Ich liege auf einem Dach oben. Komm. Ins Feuer gerannt. Ich bin da. Oh, merci. Jetzt was können wir mit diesen Kisten machen. Leere. Ah, kann man Ah, schon wieder Quartiermeister zum geben, hä? Kotzen. Ah, da hat es noch einen, hä? Ah, gehen wir gleich weiter, wieder zum Punkt. Können wir machen. Also wir sind immer noch zum Fischerdorf, oder? Ja, genau. Das ist ein neues Ziel. Hey, irgendjemand hat mich gerade angekotzt, oder was ist los? Ja, Ja, das ist bei lauf, uns. lauf, Spanky. Hä? Lauf, ja. Nein, wir gehen zum Punkt. Seid denn ihr wieder? Aber Richtung Punkt. Ah, dort ist Spanky hin. Ja, genau. Ich bin auf der Autobahn. Das ist auf dem Shit, richtigen Weg. irgendwie, was verpasse ich, Mann? Irgendwie kommt es mir vor, als Oh, wäre Kotzer, Kotzer! Wow. Fuck, hello! Merci. Ist selber ins Feuer reingelaufen, so ein Trottel. Okay, eben. Nein. Jetzt bin ich festgepackt, oder was? Bist du? Warte, ich komme. Nein! Da hinter dem Schild. Oh nein! Klettern kannst du auch nicht, oder was? Nein. Oh Scheiße! Fuck, hey, es darf doch nicht wahr sein, Mann. Bist du so runtergefallen, oder was? Ja, Oder wo bist du hergekommen? von oben. Ah, und die ausloggen oder einloggen? Ja, du bist in der Safe Ah, Zone. warte mal, das Slide ist... Ah, nice, nice. Cool. Da kannst du nicht aufbauen. So viel zum Thema Achtung. Davor hat es Hä? ein paar Zombies, die auf uns warten. Ja. Okay. Mal Bescheid wissen. So viel zum Thema Achtung beim Reinglitschen irgendwo. Wenn wir dann noch die Polizei. Ja, wollen wir weiter? Wollen wir. Wow, was ist passiert? Geh mal weiter, hä? Ja, komm, glaub, bis der den Superschlag gemacht hat, geht's verdammt lang. Wow, shit! Wow, shit! Wow, Horde! Ey. Oh, wenn jetzt Hey, hey, also. ausgeht, bin ich im Arsch, Mann. Der geht mir aus. Hey, leck die Zombies! Wow! Wahnsinn! Ja, also, wenn sich jemand will austoben will, ich helfe nicht. Hä? Hey, da kann man irgendwie mehr. Wahnsinn! Lauf Ja, das ist mit die denen. Idee, holen wir dort ein bisschen Punkte. Nein, was ist das? Das habe ich jetzt in den Finger. Ah, was ist los? Sind wir wirklich da durch? Hey, wir sind zu weit, wir sind zu weit. Und dann sind wir da rechts an. Oh, Scheiße! Haben wir da ins Wasser gepumpt? Kann man da ins Wasser jumpen? Ich jump! Man kann. Das ist überlebt. Also im Ernst? Ja. Ich komme an! Gut. Wow! Ein Köpfle von. Ja, das ist mal auch ein anderer Shit. Weg Hey, für zum Karim, ich bin Fischen. vor dem Dorf, aber da drin wimmelt's nur so von Wow. Infizierten. Krass. Räum auf. Wir werden für Schutz bezahlt. Dann schütz mal. Ja, ich schütze mal. Wo sind da, die Bösewichte? Weg! Nein, ich lieg! Der verdammte Ding! Da übrigens Da, ich der mal das Schulterschlag Tor explodiert. zutun. Achtung! Der explodiert jetzt sogar auch. Wow, neben mir auch. Scheiße, ich bin tot. Komm, komm. Da zwei, die explodiert sind, Muss das das gibt's Tor doch gar schließen, nicht. bevor noch mehr von den Biestern reinkommen. So, ich habe das Tor zu, hä? Und kennen wir hier nicht. Ah, die. Sterbe dir, Mistviecher. Wo ist noch einer? Da einen irgendwo. Da. Ah, da ist er ja. Mit meiner Nase. Da gewesen. Das war's, hä? Nice. Müssen wir da mit diesen Gielen reden, oder was? Mit allen? Ja, ich glaube, die finden, die es braucht. Ja, den Anführer müssen wir. Ja, der. Schauen wir doch mal an. Aber ich würde jetzt mal sagen, wir müssen fast ein kleines Folgepäuschen machen, sonst wird die Folge bald ein bisschen lang. Ja, Ich bin im Auftrag von Rais hier. Ich soll hier ah, was es ist abholen. losgegangen. Ah gut, dann wird schon. Einer von Rais Männern. Was mache ich bloß? Sag ihm, er soll gehen. Bleib höflich, dann lässt er uns vielleicht in Ruhe. Oder schick ihn zu Gurse, der weiß sicher weiter. Gursel. Die Gursel. Wir wissen gar nichts. Sprechen Sie mit Gürsel. Der wohnt überm Laden. Das Ja, würde ich sagen, tun wir das nächste Mal mit dem Laden. Gürsel reden. Also, Mit dem Gürsel reden, ja. Also. also. Danke Ja, fürs dann. Zuschauen. Ja, vielen Dank fürs Zuschauen. Wir sehen uns sicher beim nächsten Mal wieder. Ja, schönen Hennig. Jo, ciao zusammen. Tschüss zusammen. Tschüss zusammen, merci.